Erol Sander, frisch verliebt. Er seine neue Freundin. Erol Sander, 54, ist offensichtlich frisch verliebt. Im August 2022 machte der Schauspieler die Trennung von Caroline Goddet, 47, nach 22 Ehejahren öffentlich. Nun scheint er ein neues Liebesglück gefunden zu haben, an dem er jetzt auch die ganze Welt teilhaben lässt. Auf Instagram hat er das erste Pärchen-Selfie mit Rebecca Öhlmann gepostet. Laut ihres Accounts ist die brünette Dame Sportlerin und zeigt sich auf Videos auf der Social-Media-Plattform oft und gerne tanzend auf einem Longboard. Jetzt postet Erol Sander ein gemeinsames Schwarz-Weiß-Bild, auf dem beide verträumt in eine Richtung, vielleicht in ihre gemeinsame Zukunft, schauen. Auf ihrer Homepage beschreibt sich Rebecca Öhlmann zudem als zertifizierte Maskenbildnerin, Organic-Make-up-Artist und Hairstylistin mit Leib und Seele. Sie habe mehrjährige Erfahrungen im Bereich Film und Fernsehen, Werbedreh, Fotoshooting, Musikvideodreh sowie Brautstyling gesammelt und bereits am Set für Alles was zählt gearbeitet. In der RTL-Serie verkörperte Erol Sander Frank Giese. Gut möglich, dass sich die beiden also dort bei der Arbeit kennengelernt haben. Man freut sich für die frisch Verliebten, schließlich liegt hinter Erol Sander sicherlich kein einfaches Jahr. Insgesamt 26 Jahre waren er und Caroline Goddet ein Paar. Sie lernten sich in Paris, der Stadt der Liebe, kennen. 4 Jahre später trauten sie sich und schlossen den Bund fürs Leben. Komplett machte das Liebesglück die Geburt der beiden Söhne Marlon und Elias. Doch die Beziehung bekam Risse. 2017 trennte sich das Paar schon einmal und kam erst nach 2 Jahren wieder zusammen. Dass sie den endgültigen Schlussstrich unter ihre Beziehung gezogen haben, teilten sie Freunden und Familie Berichten zufolge ganz unkonventionell bei einem Restaurantbesuch mit. Das Instagram-Debüt von Erol Sander und Rebecca Öhlmann gefällt den Fans. Unter dem Posting finden sich zahlreiche Glückwünsche und gute Wünsche, die die FollowerInnen den beiden schicken. Verwendete Quellen: Instagram.com, Organic Makeup.